Chat, ihr wisst nicht, es funktioniert. Wer weniger lacht, gewinnt. Und ist unlustiger. Und ist unlustiger. Beim letzten Mal warst du unlustiger, glaube ich. Ja, true. Bist du bereit zu lachen? Ja. Auf dem Glück. Warte mal, hast du mir das jetzt gebraucht zu verstehen, dass dir den Schatten streicht? Ich hab's nicht verstanden. Scheiße. Oh Gott, das ist so doof. Ja, fandst du nicht lustig? Doch. Also schmunzelig. Schmunzelungswürdig. Ja, also ich hätt wahrscheinlich nicht gelacht, wenn ich's von Anfang an verstanden hätte, aber es kickte so auf einmal, dass ich erst überhaupt gecheckt hab, was sie macht. Somebody won't tell me the world is gonna rain. Oh. Ey, ist 2-0 schon? Ja. Kind, was sich weh tut, ne? Oh, ich werd nicht mehr lachen. Wart auf die Ziege. Wart auf die Ziege. Okay, fuck. Puh. Das war gemein, aber das hätte Muffin und Du sein können. Das, also das hätt ich gemacht, ne? Also bin ich ehrlich. Scheiße, ich hab aber wirklich, wie dumm manche Leute sind, ne? Also... Das war super gefährlich, ne? Also... Ey, ich hab mir die ganze Zeit gedacht. Halber DJs streamen von Twitch und dann kam das... Ah, schön. Nichts, worüber man lachen sollte. Das ist schwarzer Humor. War auch okay. Muffin guckt so oft so, ich möchte unbedingt jetzt Luftblasen, Dings, Seifenblasen probieren. Ziegen sind zweifach. Gott sei Dank hab ich ein 2-2 rausgekriegt schon. Warum du diese Ziegen so lustig findest, ich versteh das nicht, ne? Die Ziegen und ich. Wirklich nicht. Eine besondere Beziehung zueinander. Keine Ahnung. Ich bin halt noch am Lachen und dann kommt das auch mit Dingen. Ich war noch gar nicht fertig mit Lachen. Naja, aber der hat dich ja wieder angefeuert. Ja, aber ich war ja auch noch nicht durch. Ja, aber damit zählt der, ne? Nein. Natürlich. Nein, das war ein armes misshandelndes Ding, du. Ja, als ob du den nicht nützig fandest. Nein. Ich sag, der zählt. Ey, ich bin jetzt fertig mit Lachen, jetzt kannst du. Wieso lachst du schon wieder darüber? Du kennst den doch. Ja, ich kenn den nicht. Ich hab ja auch deswegen nicht gelacht. Aber beim ersten Mal hab ich ja laut gelacht, als ich den gesehen habe. Aber den kannte ich, Gott sei Dank. Ich fand den schon gut. Kevin, das ist einfach so dumm. Das ist das Blödste, was ich seit langem gesehen hab. Das ist der Grundscheid, warum wir für dumme Leute den Kosenamen Kevin nehmen. Schon okay, ne? Ah. Ah. Oh. Der war stumpf genug für dich, ne? Ja, also, ja, also jetzt nicht zum Loslachen, aber war schon, also ging schon, ne? Mhm. Kannst du sein. Nee, ich kann das. Egal, was denn der Pfanne ist, ich kann das genau so umdrehen. Ich würde es schaffen, Wasser umdrehen. Ich würde es schaffen, Wasser umdrehen. Siehste mal. Schlorigeller. Ja. Das hat richtig gut. Er hat den komplett in die Fresse gezwürfelt, Alter. Das merkt ihr heute noch. Wirklich. Du bist so ein schlechter Mensch. Du bist so ein unfassbar schlechter Mensch. Du bist so ein unfassbar schlechter Mensch. Der war richtig gut, Alter. Du bist so ein schlechter Mensch. Wirklich. Da muss ich lachen, weil du so lachst, ehrlich. Oh, jetzt zwüppelt er sich selber weg, Alter. Oh, shit. Okay. Weiter. Dieser Mann wollte seinen Auto aufrufen, wenn das schlechte Glück passiert. Was der? Nicht schon okay, ne? Ja. Warum machen die das einfach? Wie viel Ziegenverbot! Bitte machen die Videos. Weißt du nicht, was du so lustig an diesen doofen Ziegen findest? Keine Ahnung. Du bist so ein schlechter Mensch, wirklich. Du bist das zählt als Lachen. Du beißt ihr auf die Zunge. Nein. Huckst du noch mal? Nein, das ist nicht okay. Huckst du noch mal? Nein. Wie kann man so scheiße sein? Du wusstest, dass ich den kenne. Und er fing an. Ich habe mir vorgenommen, nicht zu lachen. Ich musste trotzdem lachen, obwohl ich den kenne. Das ist einfach ein Legenden-Clip einfach. Keine Ahnung, wie man nicht lachen kann. Weiß ich nicht. Baseball-Trick-Shot. Du bist ein schlechter Mensch. Du bist einfach ein schlechter Mensch. Jetzt wirfelt sich den Alu-Schläger ins Gesicht. Er ist so geil. Mein Gummim. Boah. Halbemuffin. Ich gar kein Bock. Fandst du den ein bisschen lustig? Bisschen? Du nicht? Also da waren schon ein paar Gute dabei, muss man ja sagen. Das war schon in Ordnung. Wie viel steht's? Wir haben Gleichstand. Wie lösen wir das? Schnick, schnack, schnuck. Schnick, schnack, schnuck. Dann hab ich wohl gewonnen. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.